Stellvertretend Reue erwecken für alle Sterbenden Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Dieses Gebet soll und muss gebetet werden, dass ich sie retten kann Heilandsworte Gebet Milliarden und Millionen Mal Mein Jesus, Barmherzigkeit Barmherzigkeit, mein Jesus, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt Milliarden und Millionen Mal opfern wir das kostbare Blut Und die Bluttränen dem himmlischen Vater auf Für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt Und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens Und mit ihrem Bluttränen Dass der böse Feind keine Gewalt über all die Sterbenden hat Amen Und ich kann sie retten, verkünde es Heilandsworte Ich brauche Sühneselern, die dieses Gebet täglich womöglich mehrmals beten Ich danke euch dafür, meine lieben Kinder Und segnet euch mit seiner göttlichen Kraft Und auch ich segne euch, eure liebe Mutter Amen Heiliger Josef, der Vater Jesu Christi Du Bewahrer des Eigentums Der Allerheiligsten Jungfrau Maria Bitte ich, bitte Für sie Und für die Sterbenden dieses Tages, dieser Nacht Jesus, Maria und Josef Wir lieben euch Seid uns barmherzig Rettet alle Seelen Besonders die Priesterseelen und die Gottgeweihten Der Großen bittet diesen Liebesabt Mit jedem Atemzug, mit jedem Vorschlag Tausendmal wiederholen zu dürfen Heiliger Josef, du hast in Bethlehem Für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht Hilf auch uns, eine Herberge Für die Liebesflammen, den Herzen der Menschen zu finden Amen Bitte täglich den Herzenstausch mit Jesus und der heiligen Jungfrau Maria Allerheiligste Jungfrau Maria Tausche bitte mein sündhaftes, wankermütiges Herz aus Gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz Damit du in mir wohnen und der heilige Geist in mir wirken kann Amen Liebster Herr Jesus Christus von Nazareth Sohn des lebendigen Gottes Tausche bitte mein sündhaftes, wankermütiges Herz aus Gegen dein heiligstes Herz Damit du in mir wohnen Und der heilige Geist in mir wirken kann Erfülle meine Bitte, du guter und getreuer Jesus Damit du bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst Amen Goldenes Ave Maria Wie der heilige Gertrud offenbart Sei gegrüßt, weiße Lilie Der strahlenden und ewig ruhenden Dreieinigkeit Du leuchtende Rose himmlischer Anmut Von welcher der König, der Himmel geboren und genähert werden wollte Nähere unsere Seele mit göttlichen Einströmungen Amen Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kind erlieb Uns allen deinen Segen gib